Hallo, Daniel Hambuch hier mit einer neuen Folge Straßentrommler, dem Videoblog rund ums Live-Trommeln. Und es geht jetzt gerade um das Snare-Mikrofon, und zwar um das Snare-Mikrofon. SM57 von Shure. Ende der Geschichte. Wir könnten das Video jetzt eigentlich schon beenden. Ich möchte euch zeigen, wie ich dieses Mikrofon gerne benutze. Ich mag keine Snare-Drum-Mikrofon-Ständer, denn wenn ich auf einem Drumriser oder auf einer wackeligen Bühne sitze, dann rackelt sich das irgendwann im Laufe des Gigs in jedem Fall los, manchmal sogar zwei- oder dreimal. Und deshalb benutze ich immer einen solchen Latin Percussion The Claw-Halter. Viele Verleiher haben den auch im Set. Für den Fall, dass das nicht so ist, führe ich den aber eigentlich immer selber mit, und zwar auch immer direkt mit so einer Klammer, weil diese Claw-Halter ein amerikanisches Großgewinde haben, und in Deutschland ist das kleine Gewinde sehr viel gebräuchlicher, und mit dem Halter kann ich das Mikrofon exakt justieren und genau so positionieren an der Set, am Set, an der Snare, dass ich genau den Sound einfange, den ich haben will, nämlich so mit einem Winkel von nicht ganz 45 Grad, etwas flacher und so leicht in die Snare reinragend, sodass ich am Pult einen Sound eingefangen habe, mit dem ich so die 200, 250 Hertz sogar ein bisschen hochschieben kann und so einen richtig schönen, patschigen, fetten Drum-Sound damit kriege für die Snare. Wann immer jemand mir ein solches TomTom-Mikrofon, ein E604 von Sennheiser, an die Snare packt, wird er dafür von mir keine Schelle für kriegen, sondern ich finde auch das eine sehr smarte Lösung, wenn es mal schnell gehen soll, und so eine Quick-and-Dirty-Solution, dafür bin ich immer zu haben. Das klingt auch echt okay. Viele andere natürlich auch, aber machen wir uns nichts vor, weit über 90% aller Live-Leute im professionellen Bereich nehmen das SM57, damit sind sie raus aus jeglicher Diskussion und wissen, ich habe einen Standard, auf den ich mich immer verlassen kann. Ich persönlich mag Standards. In diesem Sinne, keep on drumming, Daniel Hambuch, ciao.